So, jetzt tun wir die Soße noch ein bisschen rühren. Dann ist dann gleich fertig. Ei, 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 schön. Noch ein bisschen Salz drin. Perfekt. Murmeli, Grosspapi, wir können essen. Oh, fein. Spaghetti sind super. Jawohl, viel besser als Pizza. Ein guter Miteinander. Auch ein guter. Gleichfalls. Nach dem Essen hat der Papi auch schon wieder müssen springen. Er hat noch viel zu tun im Park. Und so haben das Murmeli und der Grosspapi die Küche wieder allein müssen aufräumen. Hast schon wieder abwaschen und abtrocknen. Das stinkt mir dann. Aber das mal tun wir das Geschirr nicht mehr in die Wäschmaschine. Jawohl. Und wenn wir jetzt schnell machen, dann können wir nachher mit dem Bauen von der Pizzateig, Knet, Tomaten schneiden, Käse, Reibe, Maschinen anfangen. Ich freue mich ja schon so drauf. Du wäschst ab und ich trockne ab. Ist gut? Alles klar. Wo die zwei fertig sind mit der Küche aufräumen, sind sie zum Grosspapi in die Werkstatt gegangen. Das Murmeli muss jedes Mal staunen, wenn es da reinkommt. Was da immer für Zeug rumliegt. Alte Autoreifen, löchrige Spritzkännen, kaputte Kinderwägen, Schiffsschrauben, Velolenker, rostige Velorämen, Velosattel in allen Farben, Rollbretter, Fischerruten, ausdiente Aquarium, aufblasbare Weltkugeln, ja sogar eine verbeulte Flugzeugtür. An jeder Wand hängen die verschiedensten Werkzeuge. Und in jedem freien Winkel dieser Werkstatt hat es eine kuriose Erfindung vom Grosspapi. Der Geschichtenvorlesekasten zum Beispiel, wo man nur ein Buch hineinlegen muss und dann wird es von dem Kasten vorgelesen. Oder der automatische Beerepflücker, wo aber leider alle Beere verquetscht, wenn er sie pflückt. Das Murmeli konnte Stunden in diesen Sachen herumnuschen. So interessant ist es beim Grosspapi. Und heute hat es ihm wieder einmal helfen. So, Murmeli, jetzt bist du mein Assistent. Was ist ein Assistent? Ein Assistent ist jemand, der einem hilft, etwas zu machen. Du hilfst mir heute, die Pizza, Knet, Tomaten schneiden, Käse, Reibe, Maschine zu bauen. Und darum bist du mein Assistent. Alles klar. Und was muss ich jetzt machen? Jetzt kannst du mir aus dem Schrotthaufen dort sechs gleich grosse Bleche suchen. Aus denen machen wir dann die Maschine. Okay. So, da wären's. Wunderbar. Jetzt tun wir die zusammenschrauben, dass wir einen grossen Würfel bekommen. Ist sie jetzt schon fertig? Nein, musst noch ein bisschen Geduld haben, Murmeli. Zuerst müssen wir noch ein Loch rausschneiden, wo man dann das Mehl, Salz und das Wasser reinschütten kann. Und dann eins für die Melone, Tomaten und noch eins für den Käse.